Servus, Grüezi und Hallo, es geht wieder los. Forza mit dem lieben Manuel. Moin, moin. Und mit dem VW-Bus und dem VW Beetle, VW-Fraktion am Start. Richtig. Starten wir rein. Gegen Jaguar? Gegen, wow, okay. Okay, läuft. Einseitige Konkurrenz. Ja. Brauchen wir mehr Variation. Genau, mir haben uns heit denkt, mir haben das letzte Mal die langsamsten Autos zum Schluss gehabt, heit machen mir's auf zuerst. Ja. Ja. Braucht ein bisschen Abwechslung. Ja. Oh, sorry. Ah, danke. Du hast ihn aber nicht verpasst, oder? Na, aber ich bin fast gestanden. Ja, das ist schlecht. Das ist sehr schlecht. Ja, das wollte ich eigentlich nicht. Weißt du, aber. Jetzt wieder. Aber war so flutschig. Übrigens, heit ohne Quietschi. Quietschi ist in den Ruhestand gegangen. Also, in Not. Mein Controller ist kein. Nicht in Notdienst, oder wie nennt man denn das? Notdienst, ja, oder? Er war im Notdienst, der war eigentlich schon in Rente. Aber er hat für die letzten Folgen den Quietschi wiederbeleben müssen. Jetzt hat er aber auch schon ausgedient. Also, ich hoff, du machst das. Oh lol. Was machst du? What the fuck? Ich glaub, ich hab grad en Stor erwischt. Was? Ich bin grad gegen en Stor gefahren. Der hat mich grad ins Nimmerland geschossen. Okay. Ja, ja, ich mach das. Ich hab Probleme, dass ich die Leit nochkomm. Ist vielleicht nicht so gut. Ja, ich grad erst, nein. Jetzt fahren die aber gar nicht einmal so schlecht. Aber irgendwie, ja gut, ist halt ein VW-Bus, da kommt nicht so viel. Ja. Müssen wir ein wenig härter dran. Hilft nicht. Oh, mich schalbt KI. Hallo? Warum schalbt denn mich KI so umeinander? Ja, super, so viele lose Plätze. Na toll. Ja, das tut ganz aber bei mir auch. Also, brauchst du jetzt nicht, Alter. Spinn doch. Und dann sind sie natürlich auf der Strecke schneller wie ich. Das kommt jetzt natürlich dazu. Der Jaguar hat ein bisschen mehr Schnelligkeit als mein Tuning. Tja, verkackt. Der Jaguar ist überhaupt, was Geschwindigkeit angeht, nicht schlecht. Schau, gell? Es ist halt. Weil aufholen ist grad nicht so. Null! Ich kämpf mit unfaire Mittel und komm nicht dran. Das ist schlecht. Es ist mehr wie schlecht. Aber es hilft nicht, ich muss irgendwie ein wenig. Ah, Mann. Einen Platz brauchen wir noch. Schau mal, ob ich den noch krieg. Irgendwie muss er da noch etwas hergeben da. Aber auch so aus. Und bei mir, mein ich, geht nimmer recht viel. Ja, leck mich doch am Arsch. Ich hab noch einen verloren. Ich verlier jetzt auch grad noch einen. Das war jetzt eher schlecht. Ja, da war so eine Laterne und die hat mich so dermaßen gestoppt, ja. Das war die Laterne, die wo ich am Anfang mitgenommen hab. Die ist krass, die bremst ja voll aus. Brutal. Ja, ich hoff, Rennen 2 wird besser. Oh, ich hoff. Ich war jetzt ein bisschen kacka. Es war mehr wie kacka. Ah, der Jaguar ist einfach sauber schnell auf der Strecke. Lul. Ich hoff, die anderen Strecken wären besser. Ich hoffe. Aber das kriegt man schon. Ein bisschen Spannung reinbringen. Ich hoffe. Ja gut, es können nicht immer alle Kultautos Kult sein und. Na, Gottes Willen. Ja. Es gab aber für den VW durchaus nochmal ein schnelles. Ach du Scheiße. Es gab für den Beetle durchaus nochmal ein schnelles Tuning, aber ich hab mich dann doch für das Original-Tuning entschieden. Ich glaub, das war ein Fehler. Das gab's bei mir wahrscheinlich auch. Das Schlimme ist, da vorn steuert einfach so ein Bus umeinander. Halt, stopp, jetzt komm ich. Überall so Jaguar und dann steuert der Bus um. Und das ist schon wieder viel, viel guter. Hallo! So. Mein Herbie muss jetzt einmal zeigen, was er kann. KI wollt mich grad andrängen. Schau dir das an. Wie die wegfahren. Was ich verlor, ist eher brutal. Jawohl! Rein in die Olga! Olga, mach's Loch auf! Olga, mach's Loch auf! A Herbie is full in action. Boah, druckt die KI weg, das ist doch der Wahnsinn. Die brutal, die sind so aggressiv. Und teilweise auch, wie wenn sie ein stärkeres Auto hätten wie du, also schwerer. Ja gut, gegen mich kommen's nicht an. Ja, gegen mich schon. Hey, aber ich bin fast hinter dir. Alles perfekt. Olga, mach's Loch auf. Ich weiß halt nicht, wie lange ich das halten kann. Halt ihn! Halt ihn! Schön, jetzt bist du sogar hinter mir. Also ich muss sagen, Handling ist ja dabei brutal. Ich geh fast null vom Gas. Aber Beschleunigung und Geschwindigkeit ist halt für den Arsch. Oh, ist wirklich für den Arsch. Und die Kurven hab ich verkackt. Kann man nicht anders sagen. Die steile nach oben. Ja. Ah ja. Aber jetzt geht's. Schon mal überlegt, für einen Kurzurlaub einfach so einen Bus zu mieten und zum Fortfahren? Eigentlich nicht. Nicht? Ist nicht so mein Fall. Nicht so? Kann mir das schon vorstellen, aber ich glaub, ich fand's dann irgendwann ein wenig doof. Also, ich hatte eine auf meiner Seite, die fand das ziemlich cool. Ja, das weiß ich schon, die war da sofort dabei. Die hat da einen gefressen mit dem Auto. Ja, dann sicher noch einmal so einen Zustand zum kriegen, dass du mehr fortfahren kannst, glaub ich, ist unnermöglich. Ich glaub auch. Du musst jetzt wirklich jemanden finden, der wo die dann gewerblich vermietet oder so. Genau, für sowas. Hoppala. Oh Gott, jetzt hätt ich den fast umgeworfen. Was, im Bus? Ja. Das war cool gewesen. Das war das Thumbnail geworden. Bestimmt. So. Na schau her, das fahren wir ganz entspannt zu Ende. Ja, ja, hier. Ja, ist hinter dir noch wer? Ah, du bist doch eh allein. Ja, aktuell noch. Das wird sich gleich ändern. Ja, du kannst jetzt auch Letzter werden, das ist jetzt schon egal. Ich halt einfach KI so lang auf, bis dass du im Ziel bist. Das ist kein Problem. Stell dich quer. Stell dich quer. Fährst du quer, siehst du mehr. Ja, gut. Die Kurven hat mir jetzt das Leben gerettet, weil da hab ich nur ein bissel anbremsen müssen. Da komm ich sogar an die dran. Oh, lol. Zieh, Junge, zieh! Oh na! Ah, Zweiter, okay. Kann ich leben damit. Ich hab schon aufgeschaut, dass da nichts passiert. Du hast mir nämlich das Ziel geschoben. Dann bist du an mir vorbeigefahren. Das war mein Ziel. Was? Es steht one on one and. Ja, Kim. Final resort. Let's damage the people. Okay. Ja, kein Plan, was der schon wieder labert. Aber ist ja egal. Now it's English time. We talking a little bit Bavarian English, okay? Möchtest mich wohl verarschen? For our English Zuschauer, gell? Machen wir jetzt ein bissel English talking. Jetzt haltst du mal dei Schnauzen, gell? Okay, nochmal. Wir haben schon wieder Dirty Talk. Das Bild. So, rin. Ein Beetle und ein VW-Bus gegen Jaguar. Lauter Gleiche. Ah, und voll rein. Ja. Jawohl! Das ist immer die beste Taktik im Forza. Erste Runden einfach voll reischäbern. Da holt man so viel Platz auf. Also, ich glaub, ich hab das Spielprinzip von deinem Auto gefunden. Einfach rinni. Das is Handling. So, das Handling is nice. Also, da muss ich aa sagen, kann ich mich jetzt net beschweren. Also, ich geh kaum vom Gas. Vielleicht minimal. Scheiße. Wollt den Jaguar noch anschalten. Tschüssi! Ja, zieh! Zieh, Junge! Zieh! Tschüssi! Und der hat dei jetzt eingeschossen. Wo soll ich? Ja, voll. Oder is der in dir dran gefahren? Ja, es war minimale Berührung, also bitte. Wie er einfach umscheißt. Ja, muss da. Ich hab Angst. Da sind so Jaguars hinter mir, mein ich. Und das is gut so. Ich halt's ein wenig auf. Aktuell komm ich ganz gut klar. Wie gesagt, ja, da auf der Geraden wird's jetzt interessant. Ich hab das Tuning von deinem Auto verstanden. Wenn's heißt Kurve, dann heißt's Vollgas. Ah, ich hab die ganze Barrikaden da hinter mir. Weg da! Fährst du Vollgas oder hast du absichtlich bremst? Ja, gerade Streck war Vollgas. Bei den Kurven hab ich ein wenig eingebremst. Ich bin da nie auf der Geraden schneller wie du. Ja. Geil. Aber mittlerweile hast du net so viel Vorsprung. Wenn du es jetzt nicht komplett verkackst, dann haben wir Klassiker auch gefressen. Gott sei Dank. Ja, schau mal, das endet wieder in einer Tragödie mit fünf Autos und verschiedene Tunings und ja, alles. Nein, nein, nein. Man muss sich ein wenig einfuchsen. Der Mai ist auch mehr der Kurvenfresser und Handling-Ausnutzer wie Tempo. Oh, voll. Temposau. Also ich kann eigentlich fast den ganzen Rundkurs mit Vollgas fahren. Also. Na ja, voll. Ah, jetzt hat's aber direkt ein wenig angehängt. Kannst du denn jetzt? Ich die aber auch, angeblich, anscheinend. Ja. Und das mit einem VW-Bus. Unterschätzt nie einen VW-Bus. Oh Gott, jetzt hab ich einen Fehler gemacht. Jetzt ist wieder hinter mir die scheiß Italiener, hätte ich fast gesagt. Ah, jetzt wird's kacke. Straße ist wieder kacke. Also ich glaub, eine Runde schaff ich's noch. Nein, das hab ich schon mal gesagt. Das wird schon gut gehen. Verteidigen. Wieder ein bisschen verteidigen, verteidigen, verteidigen. War vielleicht ein bisschen too much. Ah, gut verteidigt. Okay, also meine Sicht braucht's eigentlich nicht anschauen, die wird langweilig. Verteidigen. Ja, ja, da sind sie, meine Stierchen. Alter, wie der um Kurven umscheißt. Der Dei, oder was? Ah, brutal. Ach, geh, jetzt wird's aber zum Heiraten, hä? Was? Ich mein, echt auch noch einen kaufen. Kaufen? Ich kann mir nichts leisten. Ah, ich glaub, den können wir uns nicht leisten. Ich glaub, an sich, den kriegst nicht einmal noch. Weil die, wo noch haben, die geben den nicht her. Na, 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 na. Das ist eine Wertanlage für Lebenszeit, meine ich. Glaub auch. Na, wo hat's denn? Ah. Ja, ich hab das so gut verteidigt. Jetzt gib Ruhe. Mi? Nein, die anderen alle. Ich muss da schauen, das schaut so aus, wie wenn, kennst du das, wenn so eine Person vor einer riesen Meute davonläuft, so hat das ausgeschaut. Wenn ich so eine Büffelherde hinter mir hätte. Und ich bin so ein kleiner Hase in der Einsamkeit. Oh, jetzt kommen wir's wieder. Kommt Straße wieder. So, noch ein kleiner Drift hielegen und auf in Richtung Ziel. Und wie gesagt, unterschätzt nie einen VW-Bus. Ah, jetzt wird's interessant. Hui! Ja! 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 Klarer Sieg. Hä? Klarer Sieg. Scheiße. Dass du den zurückholen kannst, das ist der Wahnsinn. Ja, wennst weißt, wie, dann schon. Ich tu's halt awwer ungern, weil's a wenig unfair is, aber mein Gott, das war eh schon wurscht. Eben. Hm? Eben. Wennst es aber z'weit kemma losst, dann drängen se di von der Straße und du bist tot. Das stimmt allerdings, ja. Oh, Ghia, freigeschaltet. Ghia? Ghia. Ein VW Ghia. VW Ghia haben wir freigeschaltet, Junge. VW Ghia. Juckst du an mein VW Ghia? Jetzt geht das wieder los. Na, na. Na, na, na. 77. Einen Wheelspin hab ich noch, den darf ich uns noch anschauen. Ja, hab ich auch. Ein Dodge. Und, oh, einen gelben Kapuzenpulli. Und damit ist die Folge heut vorbei. Ja, soll's mal wieder gewesen sein. Das hat nämlich einen Grund, wir machen mal jedes Event neue Folge, das wird jetzt geändert. Ist für mich angenehmer und ja. Auf alle Fälle. Also jetzt drei Folgen in der Woche, Manuel? Richtig. Drei Folgen Forza in der Woche. Oh mein Gott. Das ist korrekt. Ja. Gut, auf alle Fälle bedanke mich fürs Zuschauen. Ich hoff, es hat euch gefallen. Like dafür da lassen, nicht vergessen. Und man sieht sich. Tschüssi. Ciao.